Die Themen im heutigen Zockerlaunch Wochenrückblick sind: Microsoft gewährt genaueren Blick in die kommende Age of Empires 4 Erweiterung und teast kurz darauf den größten Age of Empires 2 Patch aller Zeiten an. RTS-Geheimtipp Meridian für €1. Grimgrad wird nach 2 Jahren weiterentwickelt. Pax Augusta hat einen Release-Termin. Das von Nvidia gesponserte Half-Life 2 Remaster erhält eine Demo. Und während Ubisoft Modding-Support für Anno 117 ankündigt, hat ihn Foundation bereits samt Mod.io-Integration erhalten. Dieser Wochenrückblick wird euch auch diese Woche von meinem Partner Instant Gaming präsentiert. Bei Instant Gaming erhaltet ihr in der Regel alle Videospiele zum Teil deutlich günstiger als auf den Hauptplattformen und könnt so jede Menge Geld bei eurem liebsten Hobby sparen. Meine heutige Kaufempfehlung an euch ist Meridian New World, dazu aber gleich noch mehr. Noch ohne finalen Release-Termin, dafür aber mit ganz vielen neuen Infos, steht die nächste große Conan-Erweiterung für Age of Empires 4 in den Startlöchern. In Knights of the Cross and Rose wird das Spiel mit den Tempelrittern und dem Haus Lancaster um 2 neue Zivilisationen erweitert. Zudem gibt es 10 neue Karten für Skirmish und den Multiplayer, sowie mit historischen Schlachten auch gleich einen komplett neuen Spielmodus. Dieser neue Modus weicht von der traditionellen Erzählweise der bisherigen Kampagnen ab und konzentriert sich auf historische Momente der beiden neuen Völker, während das Ganze mit vollvertonten Filmsequenzen ergänzt wird. Knights of the Cross and Rose soll irgendwann im Frühling erscheinen und dann für Vorbesteller 15% günstiger zu erwerben sein. 2 neue Zivilisationen? Da kann Age of Empires 2 nur müde grinsen. Denn das ohnehin schon mit 40 Völkern gut bestückte Spiel wird in den kommenden Monaten erneut ganze 5 hinzubekommen. Aktuell steht hier aber alles im Zeichen des größten Patches aller Zeiten, also so nennen sie ihn selbst, der mittlerweile eine wirklich extrem lange Patch-Note hat und irgendwann im April erscheinen soll. Die Patch-Note ist tatsächlich viel zu lange, um sich hier in diesem Format im Detail zu besprechen, daher nur mal die Kurzform. So erhält Age of Empires 2 nach all den Jahren neben diversen Bugfixes eine umfangreiche Überarbeitung der Gegner-KI. Außerdem wird das Balancing in verschiedenen Kampagnenszenarien komplett überarbeitet. Aber auch 23 Völker erhalten Anpassungen, welche von neuen Texturen bis zu grundlegenden Balancing-Änderungen reichen. Zudem gibt's neue zufallsbasierte Karten. Für alle, die mehr wissen müssen, verlinke ich die wirklich extrem lange Patchnote oben im i. Tired of the same bugs and Templars crawling on your screen for the last 10 years? Fear not. One small as hell indie developer has risen to ease your pain. Das mittlerweile 10 Jahre alte Meridian New World ist ein klassisches RTS, was sich wie so oft an Command & Conquer orientiert und von einem Dev komplett alleine entwickelt wurde. Das Spiel bietet euch gute 10 Stunden RTS-Kost inklusive Basenbau sowie vielen verschiedenen Einheiten und untermalt das Ganze mit durchaus ansprechender Grafik. Bei meinem Partner Instant Gaming könnt ihr Meridian für €1 mitnehmen und hey, für den Preis kann man wirklich nichts falsch machen. Mit einem Kauf über meinen Partnerlink unterstützt ihr dabei diesen Kanal hier sehr. Meridian New World. Ebenfalls schon etwas älter ist Grimgrad, welches ursprünglich am 5. April 2023 erschienen ist. Im Spiel baut ihr ein slawisches Dorf auf, was im Grunde ein Mix aus Anno und Banished ist. So setzt euch dabei die Pest, Schmutz, Hunger, Raubtiere und auch das Wetter zu, während ihr Gebäude und Straßen plant. Wie mir die Entwickler mitteilten, musste die Entwicklung ein komplettes Jahr aus diversen Gründen ruhen, was sich aber nun mit bereits 2 größeren Patches geändert hat und noch viel mehr in naher Zukunft folgen soll. Mit den 2 nun veröffentlichten Updates wurde das Spiel um 7 neue Geschichten erweitert, hat einen komplett überarbeiteten Soundtrack samt neuen Soundeffekten bekommen sowie ein verbessertes Zoom-Level erhalten. Außerdem könnt ihr die Spielgeschwindigkeit jetzt auf das 10-fache stellen.
Der zweite Patch hat diese Woche neue Expeditionen sowie den Pier und dazugehörige Gebäude zur Haupthandlung ergänzt. Ein neuer Blick könnte sich also jetzt wieder lohnen. Die zweite Ein-Mann-Produktion in dieser News ist Pax Augusta, welches nun final am 17. April in seine Early Access Phase startet und damit Anno 117 zuvorkommt, welches ebenfalls das aktuelle hippe Römer-Setting bedient. Pax Augusta legt sehr viel Wert auf Realismus und auf eine authentische Antike. Hardcore-Aufbaufans sollten hier also voll auf ihre Kosten kommen, wohingegen alle Casuals lieber erstmal erste Tests abwarten. Mit Half-Life 2 RTX entsteht ein mehr oder weniger offizielles Remaster zum Klassiker, welches von Nvidia finanziert wird und dann die jeweiligen Grafikfeatures der Grafikkarten demonstrieren soll. Das bisher gezeigte Material ist daher wirklich beeindruckend und schwingt jetzt langsam in Richtung Zielgerade über, was mit einer ersten Demo gefeiert wird, welche ihr euch kommende Woche ab dem 18. März kostenlos herunterladen dürft. Die RTX-Mod ergänzt das 20 Jahre alte Spiel um vollständiges Raytracing samt DLSS 4 und überarbeitet dabei alle physikbasierten Materialien sowie alle Modelle mit bis zu 30 mal höheren Polygondetails. Wer die Shooter-Legende bisher verpasst hatte, sollte dann spätestens hier mal einen Blick riskieren. Zudem schwebt ja auch ein baldiges Half-Life 3 Reveal im Raum. Klein aber fein hat Ubisoft in einem Nebensatz vollen Mod-Support für Anno 117 Pax Romana bestätigt. Zum Release wird die wie schon bei Anno 1800 nachgereichte Mod-Browser-Integration via Modio wohl noch nicht zur Verfügung stehen, das Spiel aber dafür bereits ab Tag 1 über einen Modloader verfügen, damit sich Modder direkt austoben können. Und das ist im Prinzip auch die Überleitung zum letzten Punkt für heute. Denn diese Mod.io-Integration hat nun final ihren Weg in den Full-Release von Foundation gefunden und bietet euch bereits jetzt über 20 Mods, die ihr so mit einem Klick in euer Spiel integrieren könnt. Da fragt man sich eigentlich nur, wann man das Ganze eigentlich spielen soll. In diesem Sinne, schaut euch mal Meridian an und kommt gut in die neue Woche. Bis zum nächsten Mal.